High five, Lonja, High five. Team Red. Also, So, und das habt ihr das Gefühl gehabt? Oh. Das Gefühl, wir haben uns nicht so Mühe gegeben, wir haben es locker. Ja, das sagt man immer noch. Easy. Ist also kein Problem gewesen, oder? Also, Es ist voll easy gewesen, wir haben alles Für die können machen, was freche wir uns Lüge. wollen. Easy. Wir haben zwischen denen noch Scheiß gemacht, sind eins Ja, eben. Ja, voll. Genau, das denke ich. Easy. Das ist Tierli. Ja. Oh nein. Ja, das ist nicht so geil. Jetzt machen wir dann nämlich ein Duplikat. Oh, scheiss, wir sollen das Oh Gewisse shit! nicht Willst du es noch ein paar Mal, oder? Nein, eigentlich lange einer, glaube ich. Ja, Wir haben ja nicht. Okay. Du tust nur Charakter spannen. Lon, Kann ich bei machen. Half-Life. Okay. Oder du halt. Ich kann Limit. La sie, schau sie nicht an. Von Half-Life. Charakter, ja. Ich kann Limit, aber wie viel kannst du in dem Fall? Vier? Da hast du noch Ach einen. schon? Das Ja, ist ja mega nur vier mühsam. kann ich. Ich habe Half-Life wollen so 2 oder einen welches Bahnhof willst du? machen. Von was? Ist egal, einfach Charaktere. Da. Die Ja, kann schnell ich noch sehe halt verteilen. nicht alle, aber welche hast du jetzt zum Beispiel? Da kannst du vielleicht mit Ich denen. einfach random. Schau picken. da, ich habe Danke, ein paar. Lonja. Sehr schön. Da dann jetzt gerade weitermachen. Hat es keinen jugendlich Aussehenden, der am Pokémon spielen ist? Oh nein. Kannst du Wir nehmen den da. Oh nein, der hat kein Bein mehr, den nehmen wir nicht. kannst du den Skull Kid nehmen von Das ist Zelda? Error. Das ist mehr das Pokémon. Ah, okay, schade. Ist das ein Error bei euch? Bei mir ist Error, was du jetzt hast. Schade. Okay. Ja, voll. Dann. Vielleicht Child? Nein, gibt's nicht. Auf der Hokane hey. Oh shit! Schau wieder ab. So, okay, also. Also, ich gebe euch nochmal durch noch 5 Minuten. Damn it. Ich probiere den Mann noch Also, dann schauen richtig wir mal bei den anderen anzubringen. beiden. Hallo. Also, für euch auch sind noch 5 Minuten. Ich helfe euch sonst noch mal. Hast du gesehen, wie krass der Oh, Mensch, nein. der einfach überhaupt nicht in der Mitte ist. Aber Da, ich glaube, die Mitte kommt nicht so drauf an in dem Fall. Ich hätte es mir so jetzt schwer habe ich trotzdem jetzt gesagt. gerne noch schnell versucht mit diesen Stühlen. Mhm. So der Ah ja, Vega, ich habe das Ragdoll-Limit. Oh, Drei. das haben wir vorher auch gehabt, das ist bei dir ein Problem. Ich weiß nicht genau. Oh, nein, das geht nicht gut. Uff. Ich schaue mal schnell, ob ich das herausfinde, weil das ist ein bisschen mühsam. Und der Server hält es definitiv aus mit mir. Gmod increase Ragdoll. Limit. Machst du 100. Ja, Wie kann man unwelden eigentlich? Das ist eine gute Frage. Du kannst, glaube ich, wenn du das Welttool die vorne hast, eine Möglichkeit mit R oder so, aber ich bin nicht genau sicher, ob es dann alles wegkickt. Das wäre ein bisschen ungünstig. Ah, ich glaub, ah nein, doch nicht. Ragdolls, Max Ragdolls. Mal schnell, was da drinnen ist. Ah, 5, okay. Nee, das machen wir auf irgendwie 50 oder so. Er kann. So, jetzt. Yay, I got a Ragdoll. Also, und Props. Props ist auf 150, ne, da könnte man das auch nicht auf 200 rauf tun. So. Ich sag das der anderen auch grad schnell. Okay, nein, das ist ein Foto, das er gerade am Boden geht. So, wenn jemand fragt. Weil er ihn geschupft hat auf dem Bank. Genau. Seinen Arm noch führen. Ja, genau. Wir machen das Story sein. Oha! Hey, ich könnte jetzt im Fall noch mehr Ragdolls. Was? Mehr Figuren reinspawnen, ich habe das Limit erhöht. Oh, geil. Jetzt nehmen wir jetzt Nice, hier. nice. Jetzt nehme ich MCR. Also Leute, Minute 45, wir haben nicht mehr lange Zeit. Ja, das ist okay, das geht, glaub Das ich. ist Ich dann jetzt. noch Flecken anmachen. Okay. Also, weißt du was, ich mache da noch die Uhr. Mach ich noch Ist das ein bisschen schön. zu fest, Heil Hitler da? Warte mal. Oh shit. Ich will eigentlich so zeigen, weißt du? Nein, ich nehme einen anderen Arm. Bevor es Ärger gibt. Also, du hast gesagt, es gibt ein Duplicate da. Zuerst mal Weld. Wow! Oh, das ist das Definitiv gespannt. Nein! Er muss mit Rechtsklick duplizieren. R, Nein, ich hab geweldet! Da hast du Duplicator drin gehabt. Okay. Also Ja, da hat es irgendwie das Tool nicht angenommen oder so. Das gibt's manchmal. Ja, das geht nicht. Wenn ich da auf den Dude schiesse, kommt immer der hure Holzblock. Es kann sein, dass die Figuren nicht kannst welden. Aha, es nimmt alles zusammen, der komplette Weld. Ja, ah, ja, alles, was irgendwie verbunden ist, ja. Ja, scheiße. Ich weiss ja, wenn man unweldet, von dem her. Ja, also du kannst nicht removen mit dem Remover, aber jetzt ist eh Zeit rum. Aber Piraten sind gar nicht im Parlament in der Schweiz. Ja, ist eigentlich. Piraten. Deswegen hängt das so verbrannt da. Nein! Okay. Aber das ist cool, das Parlament besteht aus SP, Grünen und den Piraten. Die Piraten, es ist akzeptabel, das Parlament. Also, Leute, kommen in die Mitte. Die anderen auch schon holen. Okay, also die Zeit ist um. Die Zeit ist um. In die Mitte gekommen. Ja, vorher habe ich gesagt 1,5 Minuten. Jetzt ist schön. RIP. Also. Ja. Oh, RIP. Ah. So, also verschwitzt die, ey. Alle wieder den gleichen Channel holen. So. Scheiße, Mann. Oh, ich habe aus Versehen die Tür aufgemacht, glaube ich. Nicht schauen, noch nicht schauen, Leute. Nicht schauen, ja. Ja. Nicht geschaut. Ah, Nein, ich habe schon I've seen nothing. Oh, ey, ich bin Okay, ist gespannt. wieder zu, okay. Ja. Also, dann wir uns mal für 3 Sekunden nicht killen, wenn möglich. Das wäre noch nice. Und vor allem jetzt, wo wir alles ein bisschen gebaut haben, wenn er aus Versehen irgendwie eine Granate hinterher fliegt, wäre es ein bisschen... High five. Team Ready. Also, So, und das habt ihr das Gefühl gehabt? Oh. Es nicht killen. Ja. Ja. High Das five. Gefühl, wir haben uns nicht so Mühe gegeben, wir haben es locker genommen. Easy, easy. Ja, das ist sagen also wir immer kein noch, Problem gewesen, oder? Also, alles, Also, es war alles voll super. easy gewesen. Wir haben alles Ja, können die machen, freche was wir Lüge. wollten. Easy. Wir haben zwischen denen noch Scheiß gemacht, sind Ja, eins eben. geziehen. Ja, voll. Das denke ich. Easy. Ja. Bei Ja, wem dann würde schauen ich wir zuerst? sagen, ja, dann würde ich sagen, die anderen sind sicher gespannt, was ihr anzubieten habt. Wer will zuerst? Grosse Kill Reveal. dich nicht, kill dich Team nicht, Ready Leute. oder Team O? Team Ready. Team O. Timo. Wir Team werden Ready. zuerst Team sehen. Ready gesagt. Was hast du zuerst gesagt? Also Vega, ich denke, der Zahlschlüssel da ist ins Haus. Warte mal schnell. Oder? Okay, gut. Du musst nicht so lange bleiben. Ah nein, sorry, ich dachte, ich verwünsche mehr als nur einen. Okay, Wobei ich kann definitiv. Also gehen wir zuerst zu Team O in dem Fall, weil Nice. der LDF Ja, gestorben ist. Nice. So. Also sagen, Blau wenn ist das in reingehen. dem Fall, hä? Wollt ihr etwas dazu Ja. sagen, bevor wir Ja. reingehen? Oder? Gell? Ja, warte. gell. Also- Jeder soll etwas zuerst sagen. Also, wenn ich etwas darf Also sagen sagen, den Titel. Also nicht verraten, Ja. oder nicht allzu Ich will nur viel sagen, die verraten. Physik in diesem Game, bei Sachen, die ganz nah aneinander zusammen sind, ist absolut hirnverbrannt. Das ist hure schwierig. Ja. Und wir haben mehr als 3/4 von der Zeit aufgewendet. Ausreden suchen. Demolieren wir. Nein. Wir haben mehr als 3/4 von der Zeit versucht, irgendwie mit der Physik klarzukommen. Also am Und, besten hochfliegen und von oben schauen. Hä? ja, Ja, Ah, dem fliegen wir also. am besten. ja, voll. Ein bisschen, ja, Weil je bei uns nachdem. können Ja. alle Sachen kaputt gehen, wenn du durchfliegst. Meine two cents Ah, ja. dazu ist, es ist ein lustiges Thema, ein schwieriges Thema, aber Ah ja, irgendwie doch sehr wir, lustig. Wir müssen das Thema Wir sind nicht erraten, gell? fertig geworden, leider. Oh ja, wir müssen das Thema noch Ihr erraten. müsst das Thema, ihr seid nicht fertig geworden. Ja gut, ich glaube die anderen auch nicht. Also, Ja, es fehlen Nein, ein paar nein. Sachen noch, Ja. so essentielle Okay. Sachen, aber wir haben die wichtigsten Sachen drin. Okay. Okay. Ja, Wollen wir reingehen? Also, ich leg Let's go! let's go. Let's go! Es ist scheiße. Gehen wir Nein! Oh Also. shit, mega Mühe gegeben. Damn. Ah, das ist ein Gericht. Ah, die Grünen, nein, es ist der Nationale Nein. Ständerat. Ja. Also das Parlament, meinst Ja, du? was Nicht, auch immer. nicht, fast, stimmt fast. Da SP, Grüne. Eben, so Nationalrat Ich wollte oder vorher eben noch Ständerat. sagen, die SVP fehlt irgendwie. Gell? Piraten sind auch da. Ja, bei mir ist eben der Hitler nicht gegangen. Sind Ah, das okay. Wahlen? Sind das Wahlen? Sie Ist sind auch nicht am schlecht. Diskutieren. Sie sind am Diskutieren. Ja, also es ist eigentlich ein Wort. Politik. Ich hab's auch schon gehabt. Nein, aha, ja, nein, also schon ein bisschen spezifisch, auf die Schweiz bezogen. Ich sehe nicht groß aus. Ja, ich hab's grundgenommen haben Zeit wir eigentlich dominiert. sind mit dem Parlament eigentlich schon fast näher. Ja, voll. Also sie Also haben was versucht, ist das es? Parlament Können wir schauen? nachzubauen. Die Ja. Idee war eigentlich, dass sie das Bundeshaus Ah, ich neu hab's bauen. gedacht. Das könnte sein. Ich habe am Ding sogar sein Gesicht animiert am Sprecher da, musst mal schauen. Er ist so Okay. mega Ah, auf Details muss man schauen. Oh, Wo? ist das ein Grüner oder was? Ah, wie haben die das können machen? Er ist ein, Es er gibt ist ein Asiat. Face, irgendwas, was ich vorher Wow. Er ist animiert, ja. Also unsere. Aber- Ja, Rip. Ja. Oh, Ah, sogar Finger und so. ich hab Finger. Warte, ich guck mal schnell. Ah, das schauen. habe ich nicht gewusst. Oh shit, der macht Fingersachen. Jetzt hat er ein bisschen Blut im Kopf. Komm, ich mache einen Lonja, S, ich Lonja, mache einen wo bist Gold. Also Piraten sehen ein bisschen kaputt aus. Ja, die Sind auch sie nicht ausgestorben? Oder? Ja, die sind auch nicht, Sind ja wirklich auch nicht im Parlament. Schau, er fängt plötzlich an zu zittern. Ja. Jetzt bekommt er Angst. Musst schauen, der andere da bekommt Angst, weil ich den ersten angeschossen habe. Er ist jetzt mega Ja, am vor dem Zittern. Zittern. Oh shit, nein, verschiss mich nicht. Sorry, Was Bro. hat der am Ohr? Aha. Und Ja. jetzt ist er Oh, auf dem Stuhl gekippt. RIP, ja, jetzt. Also, Oh. also wir müssen es jetzt nicht bewerten, oder was? Nein, wir müssen es nicht Nein, am bewerten. Schluss, also ja, es macht nicht viel Sinn mit nur zwei Gruppen. Mit drei oder vier Gruppen, dann ging's. Aber nur das zweite funktioniert nicht. Also Ja, voll. von 1 bis Aber, 10 bekommen sie Das könnt ihr trotzdem. 1. Oh. Ich habe gesagt, wir Minus dürfen sagen. eins. Minus 1 Nein, habe ich ich gebe gemeint. keine Wertung. Hallo, ey. Was, minus eins? Ah, Ja. Demolieren wir da den Stuhl. Oh, gerade erschossen worden. Ja. Okay, ja, cool. Also ich glaube, ich meine, jetzt Gericht und nachher Nationalen Ständerat ist recht schnell gekommen, also von dem her ist es nicht so schlecht gewesen. Das Ziel eigentlich erfüllt. Von dem Also, her. ja, Ja, genau. voll. Das am Anfang hier, also das Brunner hier, das jetzt rausgegeben. Ja, das hat es wirklich ausgemacht. Das ist hure gut. An dem haben sie Und wohl am meisten. Ja, und vor Also allem das auch Strike am Grünen längsten und so. Also ich meine, Ja. es ist angeschrieben, das sagt ja vieles aus. Er hat Ja. Gas gegeben mit dem Text, Mann. Ich hätte im Fall keine Geduld gehabt für das. Bäh. Ich bin mega gut, dass er das gemacht. Ich habe Das sieht braune cool aus. Zeug In dem Fall gemacht. gibt es wirklich Buchstaben, hä? Das habe ich gar nicht gewusst. Ich hab's Ja. nicht gewusst. Die habe ich gesehen. Mann. Letter. Oder was ist das? Ja, Keine Ahnung, was einfach. ja irgendwo. Also, cool. Dann Okay, also gehen wir weiter. doch zum Team Ready. Aber nur nicht Buchstaben- reingehen. Ja, Nur ja, nicht nicht reingehen. reingehen. Ja, ihr dürft natürlich auch etwas dazu sagen. Ja. Eben. Nicht zu näher hingehen, sonst geht's auf. Buchstaben findet ihr Wo sind ihr? unter Spawnliste, S-Props Nicht reingehen. Miscellaneous. Stehen vor mir, stehen vor mir. Wir halten jetzt eine Rede hier. Oha. Ah ja, tatsächlich. Lustig. Lustig. Also unter der S-Props gibt es noch ein paar sehr So. lustige Sachen. Ja, Meine Damen und Herren und Vega, ja, ich und Lonja, ja. Team Ready. Haben etwas Sind Schönes- ready. Sind ready, erstens mal. Oh, Oh. Oh shit! Oh, aufpassen mit dem. Wir haben uns nicht so Mühe gegeben, weißt? Wir haben es locker genommen, easy peasy. Und ja, jetzt hat ich es fast Schaut auf verraten. Details. Genau, wollte ich es sagen. Schaut auf Details. Sehr wichtig. Wichtige Details. Schaut Aha. Details an. Ich Ja. finde das lustig, wie die Lonja, wenn sie redet, sogar ihre Charaktere so bewegt, als würde ihre Charaktere. Ja. Ja, ich Schaut rede auf ja Details. auch, hallo? Also wirklich. Schaut doch auf die Details. Ich schwöre, ich Verteilt ja, mal. nein. Okay, also gehen wir Also here we go, here we go. Ich Ich kann Lonja, etwas sagen, Lonja, oder? Ja, Lonja, Ja. du darfst auch noch etwas sagen. Ich kann schon etwas sagen. ja, auf gesagt. Details schauen, ja. Schaut Aha. auf Details. Ja. Möchtest Oder du wenn zum der Thema noch Arzt etwas sagen, hören. Rocco? Ausser auf Details schauen. Michi Jackson. Ich weiß aber nicht, was. Ich will es nicht verraten. Manchmal Also, sind unsere dann musst du ja nicht, Gegenstände ist ja gut, ist ja nicht einfach das Zwingen. rumgeflogen, aber ja. Das ist Also. easy gewesen. Wir haben alles können Also. fixen, was kaputt gegangen ist. Sehr Let's gut, go. Also sehr gut. gehen wir rein. Ja, same. Let's go. Aha. Wow! Also, Alter. das finde ich einfach am coolsten. Das ist der Zürich Hauptbahnhof, Bro. Oh! Nice! Nice! Oh, jetzt müssen wir natürlich wissen, wie so schnell du drauf gekommen bist. Lonja, High Five, komm. Das ist nice. Es Oh ist ein yeah. Kopfbahnhof, es Oh, ist, ja, es Also, ist Züge definitiv- sind halt ein bisschen, naja, sind betrunken. Ja, ein bisschen. Es ist SBB, was erwartest. Ja, Oh gut. shit! Ihr müsst aufpassen, hey, da hat sich gerade. Gell? Oh shit! Mach jetzt nicht Aber kaputt. der Dings, ja, der Mewtwo ist ein Unser bisschen. Pokémon! Nein, jetzt kann man es nicht mehr fangen. Ja, okay. Rip, jetzt hat er einen Pokéball um Das ist doch wirklich ein. Ja, es hat einen Pokéstop, denke ich mal, AB, oder? Aha! Nein! Einfach auf Ey, Details Stil, schauen. Zum Strassenpendler müssen wir auch noch hin. Habt ihr gecheckt, was das da ist? Da? Oh ja, Das das da, da das ist da ganz oben. Die fette wichtig. Frau, der fette Engel. Ja, schau, es hat Oh. ein Gesicht. Leid. Aber der ist offensichtlich. Ja, das ist geil. Und der da hier macht gerade eine Straftat, oder? Wer denn? Darf ihr auch nicht verpassen hier, der schifft Der hat der einen anderen. Obdachlosen um. Ah, er hat ihn umgeschifft! Und Security sieht das gerade hinten dran. Okay. Oh, ganz schlecht. Ui, Wie nein, das Jungs. fliegt, whatever gerade los. So richtig professionell, wie wir es von unserer SBB Train Securities kennen. Genau, sehr, sehr. Sind Ja, und sogar das mit sind Security an. Und ist da irgendwie so eine Dance-Session da vor der Uhr, oder wie Du ist hast es erkannt, er langt in der Brust. Das hab ich gar nicht Wieso? gesehen. Ein Armlänge Abstand. Ich hab das gar nicht gesehen. Ja, aber weißt du, wenn wir die SAP nachher angebracht hätten, hätten wir eben neben jedem eine Armlänge Abstand können machen. Oh. Ja, Der ist da am Blasen. Ist da am Blasen. Ja. Helvetia ist Familienunterhaltung. Okay, dann wir das schnell zensieren. Ja, das ist Okay. ja gerade Hure Street Parade gewesen und so. Okay. Ich habe ein Video darüber gesehen und dort haben alle Bumsen. gesagt, dass sie das schon mal gesehen, von dem her. Passt. Genau. Ah, okay. Ja, So dann einfach geht's. am Hauptbahnhof Blowjob. Oh shit, ich habe den Güssel weggenommen. Also, Oh nein, der Güssel ist weg. Okay, ja, dann hätten wir jetzt zwei. Ich würde jetzt mal sagen, rein von der Geschwindigkeit, wie es erraten worden ist, würde ich sagen, wir haben einen Gewinner. Nice! Ja, also Team, Team Ready. Ready. Herzlichen Oh, Glückwunsch. yeah. ja, Aber also ich, die sind auch super gewesen. Also ich finde mit den Buchstaben recht cool gewesen. Das Rednerpult ist ganz eindeutig gewesen, was es ist. Also Ja, voll. ja. Und ich Vor würde allem jetzt sagen, mit für dem das, dass ihr Gesichtsausdruck. ja, und für das, dass ihr jetzt am Montag zum ersten Mal Garry's Mod gespielt habt, finde Also ich's haben wir doch noch gewonnen? recht beeindruckend. Ja, Team Ready hat gewonnen. Nice. Und ich würde sagen, wenn wir dann die zweite Session dann irgendwann machen, dann ja, müsst ihr dann, schauen, müsst ihr dann quasi auf dem, was wir jetzt geschafft haben, können aufbauen. Hä? Also, Easy. Wie ist es mit dem Blosen? Mit dem? Lose. Das machen Du wir siehst nachher es von uns. im Chill, wir Video sind noch in von der mir. Aufnahme. Okay. Was, erst nachher? Ich denke, nachher machen wir auch die Aufnahme mit. Hey, aber das ist voll Vergewaltigungsszene da alles. Das ist einfach daneben. Oder dann- Sorry, für Was? das soll man sie eigentlich disqualifizieren. Ich habe sogar noch Schlimmeres überlegt. Frauenvergewaltigung. Ich habe versucht, die Irgendjemand Tür nimmt wieder einfach die Tür einzubauen. weg. Ja, also das war es von der ersten Session. Dann merci allen fürs Zuschauen und allen, die mitgemacht haben, auch vielen Dank. Schreibt in die Kommentare, wer wirklich besser war. Ja, das können wir natürlich auch noch machen, falls ihr mit meiner Auswahl Schreibe in die nicht Kommentare, warum einverstanden seid. Timo besser war. Wie auch immer. Also, merci fürs Zuschauen und sagt doch allen noch schnell Tschüss. Ciao, ciao. Ciao Ciao. zusammen. Merci. Ciao, Vergewaltigen keine Frauen am HB. Ciao. Ciao, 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 ciao. Und stoßet keine Obdachlosen um. Ja, mach das ja nicht, bitte. Ja, das müssen wir vielleicht im Disclaimer noch schnell Das ist reinschreiben. nur ein Aber soziales das sieht Experiment. echt so aus wie so ein Moment, hey. Wie so ein Fotomoment. Ja, das ist wirklich. Nein, jetzt bin ich stuck. Jetzt bin ich fucking stuck in dem Scheiß. Ich bin im Penner Hey, was reingesteckt vergewaltigst du geblieben. ihn jetzt? Ja, gell, jetzt ist gemein. er noch. Jetzt stehst du mir auf den Kopf. Bam, bam, Also, da bam, muss bam, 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 bam. Security easy. Ja, schlimmer, Ah. die Leute.